Märchen und Sagen der Indianer Nordamerikas Gesammelt von Karl Knorz Ein Großschnabel Ein stolzer Feige brüstete sich einst, daß er von allen Vögeln am höchsten fliegen könne. Dabei bemerkte er aber nicht den Adler, der dicht bei ihm auf einem Baume saß. »Wer fliegt mit mir in den Himmel hinein?« rief darauf der Adler so laut, daß es alle Vögel ringsum verstanden. »Oh, das wird der Falke tun«, schnatterten sie ihm zu, »der kann's schon mit dir aufnehmen.« »Der Falke«, bemerkte der Adler höhnisch, »mit dem zu fliegen, finde ich unter meiner Würde.« Darauf flog er allein auf und war in kurzer Zeit den Blicken der Zuschauer entschwunden. »Und ich kann doch am höchsten fliegen«, schrie darauf triumphierend der Falke, als es sah, daß sie nur noch einige kurzflügelige und schwerfällige Vögel umstanden. »EA Productions«. »EA Productions«. »EA Productions«. »EA Productions«. Vielen Dank.